Jetzt sind wir für euch in Lausen. Bei mir ist Lorena und Gaen. Du, ihr sind Kiddies, aber was für Kiddies? Was machen ihr genau? Singen und tanzen und Auftritt halt geben. Ja, und wie viele sind ihr denn, die hier singen und tanzen? Neun, also neun Kinder. Neun Kinder, dann schauen wir mal, was du mir erzählst. Ja, wie muss man sich das vorstellen, wenn man euch noch nie gesehen hat? Also wir singen auf Mundart und in der Auftritt tanzen wir immer dazu natürlich. Ja. Und das ist eigentlich das Wichtigste. Es sind Schweizer Kiddies, die Schweizer Songs machen. Jetzt machen ihr denn das mit einem Playback oder wie funktioniert das? Spielen ihr auch alle noch? Also wir haben eine Band, ein Schlagzeuger, ein Gitarrist, ja. Und dann haben wir aber auch noch Gäste, oder? So wie ich mitgekriegt habe. Wer kommt denn alles noch? Der Luca und der Henne. Beim Henne dürfen wir, glaube, auch noch beim Fernsehauftritt, also beim Refrain mitsingen. Ja. Ja, und was macht der Luca denn? Der Luca singt auch. Aha, der Luca Felice. Jetzt erzähl mal, wie sind ihr denn überhaupt auf die Idee gekommen, mit all diesen Leuten zusammenzuarbeiten? Also wir haben mit denen, also ich habe ein Lied geschrieben und mit dem Henne mache ich jetzt ein Duett und ja, also wäre jetzt ein bisschen blöd, wenn es dann nicht kommt singen. Alles klar. Jetzt reden wir die ganze Zeit von dem Konzert vom kommenden Sonntag. Was erwartet ihr denn da an Leuten? Ich nehme an, die sind ja schon so bekannt, da haben schon Tourneen gehabt, oder? Da kommt die ganze Umgebung. Ja, wir, also Gäste können erwarten, dass es ein mega cooler Auftritt wird, mit Tanzen und Singen. Und nachher gibt es dann auch Essen und Trinken. Und einfach, dass Unterhaltung gut ist. Ja, und wenn man dann euch so toll gefunden hat, darf man dann auch ein Autogramm holen? Ja, natürlich. Und CDs auch. Wunderbar. Also da haben wir ein richtig schönes Konzert von den Schweizer Kiddies. Da haben jetzt auch ein paar Einspieler gesehen. Und das müsst ihr einfach mal live hier vor Ort erleben, in Lausen, in der Mühlematthalle. Mehrzweckhalle Mühlematt. Haben wir etwas vergessen? Ich glaube nicht, nein. Willst du noch jemanden grüßen? Ja, gerne, meine Mutter. Also, ab auf Lausen.